Du bist zu klein, du bist zu jung, du bist nicht. Ähm, doch, ich bin schon, was? Nein, du bist nichts. Ähm, doch, ich bin ein Mensch. Du bist nichts, du bist doch nicht fertig. Fertig? Fertig womit? Fertig mit Wachsen oder Fertig mit Leben oder Fertig mit was? Mit allem. Du bist nichts. Ich, ich bin so viel. Ich bin kleiner, jünger, schneller, lauter, stiller, fantasievoller, ängstlicher, mutiger, schlimmer, braver, gemeiner, lieber und süßer als du. Ich bin kleiner als du. Ja, macht nix. Mein Herz ist dafür größer. Ich bin jünger als du. Ja, macht nix. Irgendwann werde ich auch noch alt. Ich hab mehr Fantasie als du. Das hilft. Mehr Wunder passiert um mich herum. Ich hab mehr Angst als du. Das hilft. Ich muss jeden Tag hundertmal mutig sein und so werde ich stärker als du. Ich hab weniger Erfahrungen als du. Ja. Kommt schon noch. Ich hab weniger Zuhörer als du. Ja. Kommt schon noch. Ich hatte mehr Vertrauen als du und du hast es missbraucht. Ich hatte nichts Böses im Sinn, aber ich kann gemein sein, wenn du mir zeigst, wie es geht. Ich hab genauso viele Wünsche wie du. Ich hab Ziele, auf die ich hinarbeiten kann und Träume, die sich nie erfüllen werden. Ich hab genauso viel Glück wie du. Und genauso viel Pech. Glaubst du wirklich, auf meiner Seite ist es schöner? Ich hab genauso viele Steine am Weg liegen wie du. Ich weiß es mal so, wo ich weiß. Nimm meine Hand. Dann sag ich's dir. Nimm meine Hand anstatt mich niederzustoßen. Denn gemeinsam schaffen wir viel Glück. Gemeinsam können wir die Steine wegräumen. Oder drüber rufen. Oder drüber klettern. Oder drüber fliegen. Wenn du hinfallst, gebe ich dir die Hand. Wenn ich am Boden liege, trittst du dann nochmal nach? Gib mir deine Hand. Ist doch ganz egal, wessen Idee das jetzt war. Wir könnten danach fliegen. Ich bin so viel. Ich bin kleiner, jünger, schneller, lauter, stiller, fantasievoller, ängstlicher, mutiger, schlimmer, braver, gemeiner, lieber Bo. Und süßer als du. Aber mir ist das ganz egal. Also komm du drüber hinweg. Hör auf, mir Steine in den Weg zu legen. Hör auf, mich zu treten, wenn ich schon am Boden liege. Nimm meine Hand nach. Nimm sie schon. Schluck deinen Stolz runter, du voll Depp. Gemeinsam können wir es so leicht schaffen. Und dann? Where you lead, I will fall. Nein. Manche Dinge muss man alleine schaffen. Manchmal muss ich mich kleiner machen, als ich bin, um große Dinge zu schaffen. Manchmal muss ich mich jünger machen, weil ich schon zu alt dafür bin. Manchmal bin ich schneller, als ich überhaupt sein will. Manchmal bin ich so mutig, dass ich sogar meine Angst zeigen kann. Manchmal bin ich so mutig, dass ich mich traue, dir einfach zu folgen. Und du sagst immer, ich bin noch nötig. Ich bin so viel. Ich bin kleiner, jünger, lauter, schneller, stiller, fantasievoller, ähnlicher, mutiger, schlimmer, braver, gemeiner, lieber und süßer als du. Du bist größer als ich. Ja. Du bist älter als ich. Ja. Du hast mehr Erfahrung und mehr Geld und mehr Erfolg und mehr gesellschaftliche Anerkennung als ich. Ja. Akzeptieren wir das doch einfach. Freuen wir uns doch für dich. Arbeiten wir doch zusammen an dieser besseren Welt, von der alle immer reden. Was glaubst du, was wir gemeinsam alles schaffen könnten? Außerdem, wie soll ich denn ohne dich ans oberste Regal kommen, um die Kekse zu holen? Dankeschön.